Willkommen bei Schulfahrt.de. Klasse reisen. Spaß und Vergnügen am Strand von Zandvoort. Und das in unmittelbarer Nähe zur Weltmetropole Amsterdam. Erkunden Sie das Venedig des Nordens mit den wunderschönen Wasserwegen. Und erleben Sie die historischen Niederlande im Freiluftmuseum Sanse Schans. Während Ihrer Fahrt nach Amsterdam können Sie einen Zwischenstopp in einer traditionellen Käserei und Holzschuhmacherei machen. Danach erwartet Sie Amsterdam mit einer Grachtenfahrt. Vorbei geht es an Hausbooten, wunderschönen Villen und durch die schönsten Brücken der Stadt. Im Rijksmuseum erleben Sie eine Zeitreise durch die niederländische Kunstgeschichte, vom Mittelalter bis zum 20. Jahrhundert. Verteilt auf 4 Stockwerke und 80 Säle eröffnet sich Ihnen die Geschichte der Niederlande. Das Van Gogh Museum in Amsterdam besitzt die weltweit größte Van Gogh Sammlung. Insgesamt werden in dem Museum 200 Gemälde und 500 Zeichnungen dargestellt. Mit Hilfe von Mikroskopen können Sie sogar eine Mikroanalyse seiner berühmtesten Gemälde vornehmen. Das Anne Frank Haus wurde der berühmten Autorin und Opfer der Judenverfolgung Anne Frank gewidmet. Hier können Sie das Original des Tagesbuches sehen, sowie das Versteck und persönliche Fotos der Familie Frank betrachten. Das Museum erzählt vom Leben der 8 Untergetauchten im Hinterhaus und von ihren Helfern. Heute können Sie die zahlreichen Freizeitangebote des Ferienparks nutzen und sich am Strand erholen. Danach steht der Besuch des Freiluftmuseums Sanse Schans auf dem Programm. Zahlreiche historische Gebäude wurden hierher transportiert, um das historische Erbe der Niederlande zu erhalten. Besichtigen Sie die zahlreichen Windmühlen und lernen Sie mehr über den ursprünglichen Nutzen dieser Windmühlen und des niederländischen Handwerkes. Zurück geht es über Alkmaar. Berühmt ist Alkmaar für seinen Käsemarkt und die in weiß gekleideten Käseträger. Genießen Sie den feinen Nordseestrand in einem der schönsten Seebäder der Niederlande und lernen Sie Amsterdam sowie das ursprüngliche Holland kennen.